Also ich gehe heute Abend früh schlafen. Ja? Ja, du hast letzte Nacht so furchtbar geschnarcht. Wer, ich? Ja, natürlich du. Ich- Ich habe dich 5-mal wecken müssen. Ich schnarche überhaupt nicht. Natürlich schnarchst du. 5-mal habe ich dich geweckt. Gerüttelt. Warum glaubt ihr Frauen eigentlich, dass nur wir Männer schnarchen? Du hast geschnarcht. Das ist so, dass die Männer schnarchen. Nein. Doch. Wenn du nachts wach wirst und hörst was, dann bin das nicht ich, dann ist das dein Echo.